after MTV. Hallo meine Copter-Freunde! Heute möchte ich euch mal meinen neuen Bonsai-Wing zeigen. Das ist ein Wing der Sub 250 Klasse, also der hat flugfertig mit Akku, mit einem 3S 850 mAh Akku unter 250 Gramm. Das heißt keine Plakette, legal FPV Long Range liegen unter 30 Meter Höhe und in dem Sinne fast keine Regularien. Und wir planen damit jetzt eine Rennklasse, wollen damit auf Gates fliegen. Da werden auch weitere Videos dazu folgen, möchten auch damit in Fürth beim Wing Race mitfliegen. Und ja, ich zeige euch den jetzt mal, ich blende euch die DVR-Aufnahme von meiner Brille ein, weil HD-Aufnahme hat er ja nicht. Und jetzt starten wir das Ding mal und ich wünsche euch viel Spaß dabei. Das war jetzt der Flug Motor aus. mit meinem Bonsai-Wing. Zur Flugzeit, also wenn man quert, ihr habt ja gerade gesehen, ich bin eigentlich fast nur Vollgas geflogen, dann fliegt man so 13 Minuten ungefähr. Und wenn man langsam fliegt und gemütlich, kann man dann mit 20 Minuten fliegen. Das Setup dafür stelle ich online. Der Wing kostet ohne Empfänger ca. so 80 Euro. Ich habe einen Crossfire-Empfänger drin, ihr könnt euch natürlich einbauen, was ihr wollt. VTX ist ein Runcam VTX mit 25 mW. Dann haben wir hier eine Runcam Micro Swift 2, ein Hobbywing Motor, das ist der 1408er mit 2400 kV. Die Motorblade und die Blade da unten, die habe ich konstruiert und 3D gedruckt. Die kann ich euch auch auf Thingiverse bereitstellen, könnt ihr euch da runterladen. Regler ist ein Hobbywing Regler mit 20 Ampere und Motorbremse und eingebauten BEC. Dann habe ich noch einen kleinen LC-Filter eingelötet für die Kamera, damit ich ein streifenfreies Bild habe. Ja, dann habe ich noch eine Stubby Axi drauf. Ihr habt ja gesehen, wie die Reichweite ist auf 25 mW, also das ist der Hammer. Ich habe das mal getestet auf gerader Strecke, also bin ich fast 2 Kilometer gekommen. Natürlich alles legal, weil ihr wisst, unter 250 Gramm und unter 30 Meter Flughöhe dürft ihr legal so weit fliegen, wie ihr kommt mit eurem System. Ohne Spotter, ohne etc. Ja. Weil der Flug mit FPV-Brille dann als Sichtweite zählt. Ja, zum Akku. Das ist ein Zippy Compact 850 mAh. Die sind super, also die lang. Flugzeit, wie gesagt, 20 Minuten und der Wing mit dem Akku wiegt jetzt zusammen 243 Gramm und ein paar zerquetscht, also wir sind auf jeden Fall unter 250 Gramm. Ja, das Ding macht mega Spaß, ihr könnt es einfach überall fliegen. Ich habe den untenrum jetzt noch laminiert und die Eintrittskanten, dadurch ist er auch dementsprechend stabil und verzeiht natürlich auch
eigentlich mehr oder weniger jeden Absturz. Also ich habe noch nicht kaputt bekommen, ich habe mehrmals schon in Bäume und in den Boden gerammt. Er fliegt super. Zu den Servos vielleicht auch noch. Das sind die, was sind das überhaupt? 1109 MG Digital-Servos mit Metallgetriebe. Meine Taranseinstellungen kann ich euch auch dazu mal hochladen. Ja, und das ist eigentlich schon die Kunst von dem ganzen Ding. Das ist der Bonsai V2 von Hobby King. Und wie gesagt, das Ding ist wirklich günstig, macht irre viel Spaß. Ihr gefällt damit keinen Menschen, ihr nervt sie vielleicht höchstens wegen der Lautstärke, weil das Ding ist doch relativ laut. Ja, macht mega Spaß und ich hoffe, es hat euch gefallen und viel Spaß beim Nachbauen. JB Copter. JB. JB.